Menschen, die zwischen die Kriegsfronten geraten. Ja, also für mich ist es jetzt nicht so ein grosses Thema. Syrien. Konflikt. Grenzkontrollen. Asylsuchende. Also klar, in den Medien wird viel darüber berichtet, eben über die Bootsunglücke und die Flüchtlinge, Asylheim und alles. Aber ich komme eigentlich gar nicht viel mit über davon. Jetzt nur von den Medien her, aber jetzt so im Alltag oder so sehe ich es nicht viel. Wir können uns gar nicht vorstellen, was jetzt zum Beispiel in Syrien oder so abgeht. Man weiß zwar nicht genau, wieso sie kriegen. Es ist einfach eine spezielle Situation gerade mit all diesen Flüchtlingen. Und jetzt muss unser Land, unsere Regierung einen Weg finden, wie wir das klären können. Ich habe nur ausländische Kollegen. Wir sind mal Flaschen angerührt worden, so von Betrunkenen. Würde die Schweiz keine Ausländer reinlassen, hätte ich sie nicht kennengelernt. Ohne Ausländer wäre, glaube ich, das Land auch ein bisschen langweilig. Radio SRF. Eins für mich.